Hallo zusammen, seit kurzem benutze ich Paint2Sci und mir ging heute auf und sagt, dass wenn ich ein neues Bild eröffne, ich unter diesem Presence nicht die Größe habe, die ich benötige bzw. Dimension für das Bild. Und habe mich gefragt, wie kann ich hier meine Standards selber definieren? Es ist relativ einfach, ihr geht in die Installation, in das Installationsverzeichnis von Cile, sucht PresenceCVSize.config, öffnet das Ganze mit dem Editor und ihr seht dann hier diese Liste, hier sind bereits die vorgeinfigurierten Größen drin, Dimensionen, je Einheit eine Zeile, hier ist ein Trennstrich drin und das trennt dann die ganze Sache nochmal auf, das seht ihr dann nachher nochmal. Ihr geht hin, macht einfach hier drunter eine neue Zeile auf, ich mache hier einen Trennstrich rein, dass ich sehe, dass es von mir ist. Und dann gebe ich die Dimension ein und ich halte mich an die Leerzeichen, die hier auch mit drin sind. Und zwar habe ich 181 x 120 auf 72 dpi und was jetzt hier hinten in der Klammer auftaucht, ist das, was ihr nachher im Programm lesen werdet. 240 und so. So, jetzt sagen wir noch, ich möchte noch ein zweites haben. Dann gehen wir hier hin, ich sage, ich will noch 240 x 380 auch mit 270 dpi. Und das wird dann angezeigt als 240 x 380p. So, dann speichelt ihr das Ganze, startet 3 und dann geht auf New und dann geht hier oben auf Presence und hier oben sind die zwei Einträge drin, die ich gerade gemacht habe. So könnt ihr dann relativ zügig eure Favoriten festlegen. Wie ihr auch seht, hier sind diese Trendstrichen, das ist im Editor das Minus hier. Und die zwei Zahlen, die ich hinzugefügt habe, sind diese zwei Zahlen. So, und das war's schon. Toodaloo!